Guat. Ab durch die Tür. Boom. Das war gerade ein Taxi. Jetzt hat er mich recht verschreckt und angefangen zu reden. Oh yeah. Ja, jetzt fängt es an langsam strüber werden, sehen das? Ja. Und das ist auch geschissen, da kann man nicht aufs Fadenkreuz gehen. Also ich will jetzt... Oh. Ich ziele jetzt da hin, aber wo schiesst der her? Weiter unten, oder? Das ist recht mühsam. Oh wow. Da hat es einer recht lang ausgehalten vorher. Ja, eben gesehen, schau, jetzt fängt sich an, das Zeug ein bisschen nach den Aliens an verändern und jetzt wird es mir richtig Psycho. Also so habe ich es in Erinnerung, ich weiss nicht, ob es stimmt. What the fuck? Ah, genau! Ja, komm. Ja, seht ihr, was ich meine? Jetzt muss ich einfach auf so einen Pickel. Der Pickel schupft mich hoch und ja. Granate dort, Schuss dort, Sterben dort. Okay, wer hat überlebt? Ich behaupte mal das Militär. Hä? Ups, dort spickt noch ein bisschen Fleisch. Ja, Life Lost Detected. Da sind ja schon wieder das Zeug rumliegt. Jetzt dort oben drauf hat es auch noch eins. Also. Mein Freund hat sich leider nicht auf den Pickel getraut, das heißt, ich gehe allein weiter. Ah, das sind wieder die Grusigen da, die brauche ich überhaupt nicht eigentlich. Und ja, wie ihr seht, die Aliens nehmen langsam Oberhand. Ja, muss man wieder weh machen, hä? Ah nein, ich kann aufs Auto gumpen. Power 15%. Power 30%. Power 45%. Yeah. Gut. Ja. Ja, das ist doch immer gut. Wow. Das ist immer geil. Voll. Und jetzt? Aha. Also komm. Komm runter. Ja, ich fahre mich auf wie auf dem Präsentierteller, weißt du, das ist doch immer das Geilste. Jetzt habe ich hoffentlich einen getroffen. Juhu! Das war das auch haarscharf gewesen. Ja. Noch deine? Nein. Nein! Kack. Ich wollte eigentlich nur mich positionieren zum schnell speichern. So. Aha. Aha, da ist wieder ein Pickel. Aber der ist noch nicht aufgeplatzt, man kann noch nicht drauf gumpen. Für was ist echt die Kanone? Kommt noch etwas? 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 Okay, ich glaube, es kommt nichts mehr. Ein Fight ist es. Schaut's an. Jetzt sind das noch die Aliens gekommen. Uncool. Mir wär's lieber, wenn das Militär würde gewinnen. Ist immerhin noch. Ja, sie sind halt noch menschlich. Nein! Ah, und die hat ja keine Schüsse mehr. Ich töle. Voll sinnlos verschwendet. Ah, cool. Ich will auch einer sein, der da drinnen sitzt, nichts sieht. Dann geht die Tür auf und ich muss rausstürmen und wahrscheinlich hat es da Aliens. Ja, ist voll genial, stirbst du nicht schnell. Pam, pam, pam. Ja. Fiesling. Schön, schön, schön. So, jetzt brauche ich aber mal eine Ziggipause. Oh, wow! Ja, und Schrotflinte macht dir nicht so viel auf die Distanz, gell? Nein, nein, du hast ja einen harten Bauchpanzerarm. Ist der noch... Hat es dort noch etwas drin? Ja, es hat noch etwas drin. Ein Punkt. Ein Punkt ist besser als kein Punkt. Ja, und die Granate hat euch natürlich auch nicht gemacht, gell? Na doch, easy verletzt. Yes, dort hat Energie, dort hat Energie, aber... Ja, ich lade die einfach mal kämpfen, eben erstens zum Munition zu sparen und zweitens will ich da ein bisschen sehen, wer gönnt. Ah. Geht doch. Jetzt könnte ich es bei dem gerade noch austesten, wie es auf den wirkt. Wo ist er? Wow, nein, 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 nein. Ist der da reingekommen? Ah, nur ein Schuss. Ganz geil. Das ist wahrscheinlich das übelste Gift drin. Aber ich kann ja rasch eine Pause machen. Wir sehen uns nachher gerade wieder. Peace! So, ich bin wieder da. Ich bin gerade noch am Rendern. Ui, was ist jetzt mit der Grafik passiert? Liegt das jetzt daran, weil ich am Rendern bin und es ruckelt hure? Ja, schade. In dem Fall kann ich gerade nicht weiterspielen, weil ich am Rendern bin. Nein. Also, ja, ich mache in dem Fall eine Stunde oder dreiviertel, 40 Minuten Pause. Und wir sehen uns dann nachher wieder. Ich will da nämlich unbedingt noch ein bisschen Ratatatatatatatata machen. Macht Spass. Und ich will den G-Man endlich wieder sehen und ich will mit Half-Life 2 anfangen und ich will dann ausprobieren, ob Blue Shift und Opposing Force dann noch geht, und bin gerade voll im Fieber. Ich bin auch motiviert worden von einer Let's Playerin und das gefällt mir sehr. Habe auch den Nachmittag jetzt frei, Knaben schiessen und so. Ich weiß gar nicht, ob ich es gesagt habe. Nimm mir jetzt Zeit für Half-Life und ja, jetzt leider nicht mehr. Bis nachher. Peace. So. Es ist ein bisschen länger gegangen, weil. Oh, schau, der winkt. Nein, schon zu spät. Weil ich habe noch ein cooles anderes Spiel entdeckt. Und habe gerade noch ein Umfragevideo zusammengeschnitten. Der wird jetzt wahrscheinlich schon oben sein. Ja, was ich einfach als Nächstes Let's Playen, nach dem natürlich. Ich mache das auf jeden Fall zuerst fertig. Ob es der zweite Teil ist oder noch ein anderes, ein bisschen älteres Spiel, das Jedi Outcast, das auch ganz gut ist. Also sehr gut sogar. Yeah, voll in den Arsch. Oh. Oh nein, ins Herz. Herrlich, hä? Gut, aber eben, bevor ich da an andere Spiele kann denken, werde ich das. Da ist wahrscheinlich ein Lift wieder, hä? Aber ich möchte zuerst da schon mal schauen. Okay, einfach noch ein bisschen Munition, das ist auch lässig. Muss man den Sound ein bisschen lauter machen. So. Oh, da war wohl die Decke gewesen, hä? So wie ich wieder runtergetatscht bin. Das war eben der andere gewesen. Gut, ja, dann können wir eigentlich schon reingehen. Hä? Ins Wasser. Nein, bitte nicht. Mann, habe ich viele Waffen. Hä? Ja, kommst du? Gut. Wow. Nein. Nein. Oh, was für ein Sohn. Was für ein Sohn. Schau mal, wie viel Energie der mir weggenommen hat. Nein. Immerhin hast du gerade dafür bezahlt. Ey. Nein, gibt's das? Rührt einfach Granaten rein und bringt mich zum fast Sterbseln. Yes. Haben wir ihn umgelassen? Wow, dort hat's noch einen. Hey, dort hat's noch einen. Packen den. Los, ja. Los, Headcrabs. Packen den. Ja, packen den. Ich hilf noch ein bisschen. Da. Okay, jetzt müsst ihr auch dran glauben. Das sieht aber verdächtig aus, hä? Sind alle schon tot? Gumpen kann ich. Ja, mhm. Nett, danke. Das ist auch eine coole Tür, hä? Ich hätte nur ein bisschen zurück sollen laufen, ich Tür. Sonst hat es da nichts mehr. Ja, schade, schade. Ah, andere Seite. Ach, die Leiter. Ja, komm. Gut. So. Ja, habe ich mich selber wieder ein bisschen verletzt. Ja, gell? Jetzt haben wir einfach 30 abgezogen. Ja, ich bin ein bisschen schlecht rumgerannt, ich weiss. Medical attention. Ja. Ich meine ein bisschen.